Ein Klang, von weitem hörbar und unmittelbar mit der Jahreszeit, dem Frühling, verbunden. Die Motorsäge im Bergwald. Im Chiemgau zwischen Siegsdorf und Inzell gibt es viele bewaldete Flächen und daher oft den Beruf des Holzknechts. Reinhard Albrecht ist einer von ihnen. Für die bayerischen Staatsforsten arbeitet er heute im Sulzberggebiet. Gekonnt fällt er die vom Käfer befallenen Bäume. Schön, so gefallen? Ganz schön. So wie du es dir vorgestellt hast. Genau so habe ich mir das vorgestellt. Und das ist jetzt ein Käferbaum. Beziehungsweise ist das einer? Ja, da hat er jetzt schon angebohrt quasi. Ja. Klingt das anders als ein gesunder? Nein, das Einzige, was passiert, wenn du jetzt so eine Käferbaum schon hast, die wo schon recht trocken haben, dass quasi ein bisschen mehr Schneid brauchst. Also die haben schon härter. Durch das, dass sie schon trocken haben, kommst du dafür, als wie wenn die Äste schon härter werden. Wie schaut jetzt so der Alltag aus? Im Frühjahr kommt aber als erstes einmal das Pflanzen meistens. Da haben wir zuerst einmal Buschen setzen. Und dann geht es einmal an den, wenn jetzt quasi dann Frischholz gebraucht wird, dann wird Frischholz gemacht. Das ist dann eher im Sommer noch, oder? Ja, eher im Herbst haben wir Frischholz machen. Im Sommer haben jetzt wir eigentlich hauptsächlich die Arbeit, dass wir die Buschen, wo wir gepflanzt haben, also die ausmeint, weil ja, so wie der Sulzberg ist ein Flüsch, da wächst die Brombeer auch wahnsinnig gut. Sobald ein bisschen mehr Licht ist, dann ist die Brombeer da, die wächst oben drüber und dann ist es vorbei für die Buschen. Seine langjährige Erfahrung hilft Reinhard bei seiner Arbeit. Deine Vorfahren haben das schon gemacht. Die wievielte Generation? Also bestimmt 6 Generationen weiß ich gewiss. Also mein Papa, mein Opa und mein Uropa, der weiß ich mal ganz gewiss. Und vor dabei haben sie auch gesagt, das waren sie auch schon Holzknecht, also 6 Generationen einmal gewiss. Und ich bin halt jetzt seit 85 dabei. Also habe jetzt auch schon 38, 39 Jahre werden es heuer schon. Nächstes Jahr schaffe ich dann mal 40-jährig. Du bist immer im Freien, wenn es schön Wetter ist, ist es sowieso schön. Wenn es grausig ist, dann ist es auch mal, wärst halt einmal träge-nass, aber im Freien arbeiten, das hat halt was. Also ich möchte mir jetzt nicht irgendwo hinsitzen. Jetzt bist du jetzt nicht nur im Holz, du hast Schafe und Rosen. Das ist quasi mein Hobby nebenbei. Aber das tust du jetzt nicht, dass du jetzt zum Beispiel die Baum mit die Rose rausziehst. Das habe ich auch schon gemacht. Also vor ein paar Jahren habe ich einen Winter mal in Traunstein einen großen Pfleg übernommen. Und die wollten halt unbedingt wem, der wo das schonend raus tut vom Holz. Und dann habe ich das eben selber gemacht und habe es dann mit der Rose rausgezogen. Also, da musst du halt einfach, wenn du jetzt größere Flächen magst mit dem Ros, da brauchst du halt einfach die Zeit, bis das mal raus ist. Aber für so Vorliefersachen, für die Maschinen, sage ich mal, so Rückgegassen hier oder so irgendwas, war das aber noch interessant, auch die jetzt so. Aber ist eigentlich schon gefährlich, gell? Ja, ich muss jeden Tag aufpassen. Jeden Tag kann irgendwas anderes sein. Oder so wie die früher mit den Schlitten die Bäume runtergefahren haben. Ja, da ist viel passiert. Da ist wirklich auch viel passiert. Und auch so manch seltener und ganz lautloser Zeitgenosse läuft einem hier über den Weg. In
den höheren Lagen im Chiemgau liegt heuer immer noch der Schnee. Wir besuchen den Samerberg, genauer den Ort Greinbach. Im Gasthof Alpenrose wird aufgekocht und es brutzelt in den Kochtöpfen und Pfannen. So. Wie Bayern klingt, zeigt sich aber wohl auch deutlich in der Sprache. Noah Hansen spricht den Chiemgauer Dialekt. Am Wochenende, am Sonntag, habe ich mich da beim Schwammerl schneiden geschnitten. Da bin ich nur so abgerutscht, aber halt genau da, wo der Fingernagel anfängt, dann ist es da so eine komische Träne drin. Mama wird mich wieder zusammenscheißen, aber sonst passt's. Mein Bruder, was hast du denn schon wieder gemacht? Du musst ein bisschen aufpassen auf die. Also wir haben jetzt da ein Bowl auf der Karte. Da haben wir den Spargel mit dabei, so als Topping, sag ich mal. Und am Wochenende gibt es dann Spargel mit so Taschal, die sind gefüllt mit Spargel oder Bärlauch meistens, oder Parmesan und Bärlauch. Und die gibt es aber mit Kräuter und wir haben auch noch einen weißen Spargel. Enten. Und magst du? Ich mag selber keinen Spargel. Also ich konnte ihn schon essen, aber ich war jetzt nicht der Typ, der sich einen Spargel bestellt im Restaurant. So. Weil mein Opa, der wohnt ja da oben bei Pfafferhofen. Dann haben wir bei dem immer als Kinder schon sind wir immer zum Pörnbach da rausgefahren und haben Spargel geholt. Und dann haben wir den auch immer schön müssen. Und ich glaube, ab dem Schön ist mir klar geworden, ja, nein, du Spargel, das lassen wir einfach, das Thema. Aber jetzt, wo ich in dem Handwerk bin, da haben wir selber Eigentag geschossen mit dem. Also, ja, nein. Also, so schlimm ist es nicht. Es gibt schon eigentlich, gibt es überhaupt Sachen? Es gibt eigentlich keine schlimmen Sachen. Außer Putzen ist das Schlimmste. Aber da ist Spargel dagegen noch nichts. Was isst denn selber am liebsten eigentlich? Das ist eine gute Frage. Ich hab total gern, mein Opa, der hat immer damals so Gulasch mit Nudeln gemacht. Das war brutal gut. Da hätte ich mir einlegen können. Und meine Oma, die hat immer Rohrnudeln gemacht. Also eigentlich sind das genauso wie der Flo macht, Dampfnudeln, aber nur mit halt Krusten. Das war auch brutal. Immer wenn es Rohrnudeln gegeben hat, dann die ganze Familie war unterwegs zu Oma. Das war schon geil. Aber eigentlich ist alles gern. Es ist viel zu viel, viel zu gern. Meine Eltern, die sind beide Lehrer. Und ich war immer der Erste daheim von der Schule. Weil ich bin in unseren Ort auf die Schule gegangen, in die Mittelschule. Und meine Mama, die war in Wasserburg, ist die Lehrerin an der Voss. Und mein Papa, der ist in Markt Schwamm. Da war ich immer der Erste daheim. Und ja, dann hat es angefangen mit so Thermomix-Rezepte aus dem kleinen Bier. Hat es mir einfach aufgeschlagen und die habe ich dann probieren dürfen. Das habe ich dann gern gemacht. Und dann habe ich mich immer so ein bisschen weiter ausprobiert. Das war die Zeit, wo viel nichts geworden ist, sage ich mal. Aber ich habe es probiert. Dann irgendwann habe ich Praktikum gemacht in Minge. Da habe ich dann einmal Lehre gemacht. Und dann bin ich da zum Flöher gewechselt. Und jetzt da taugt es mir eigentlich bis jetzt am besten. So bin ich zum Kochen gekommen. Und jetzt tue ich es eigentlich, liebe es. Also es gibt eigentlich nichts, was ich mehr mag, außer nichts tun. Weil das, glaube ich, macht jeder gern. Was da? Das ist Zander und das ist Ruten. Genau. Ruten kriegt man auch nicht so oft, gell? Das ist schon sehr speziell. Nein, die nimmt der Max immer mit, der kennt da jemand, ein Fischer, der nimmt die mit. Aber es ist auch nur seitdem der da ist. Sonst kriegen wir eigentlich immer jede Woche im Sommer so Ränke, Ruten vielleicht 2 Stück, aber 2 Stück kommst halt auch nicht weit. Das ist dann eher sowas für ein Menü oder sowas, genau.
Aber bist du dann mal so nach Kenia? Ja, ich war schon 2-mal oder 3-mal dort. Also, aber da waren wir noch Kinder. Und ja, in Deutschland würde man sagen, ist eigentlich ein Kulturschock, was du da kriegst. Aber es ist halt einfach das Land, ich weiß nicht. Wenn man Richtung Meer fährt, da ist halt Hotel, da ist schön wie in jedem anderen eigentlich. Aber dann, wenn man halt so ins Innere geht, dann ist halt, da macht man sich halt dann schon Gedanken, wenn man Angst haben muss. Und ja. Aber du bist im Prinzip von deinen Eltern da adoptiert worden? Genau, ja, richtig, ja. Genau so. In welchem Alter bist du hergekommen? Über 8 Monate alt. Das ist schon sehr früh eigentlich. Aber umso besser, weil dann habe ich Bayerisch direkt gelernt und jetzt kann ich es. Das ist was ganz was Feines. Das taugt mir. Die Ja, Sprache gefällt dir? ja, brutal. Aber also meistens, das manche verstehe, aber da am Sommerberg, da gibt es schon so ein paar Wörter, wo ich mir denke, wer kennt jetzt die? So ungefähr. Was zum Beispiel? Was ist ein Beispiel? Was sagt der Sigi immer? Ja, der macht immer so Sprüche. Aber so Bilchert zum Beispiel. Bilchert habe ich davon nicht gehört. Aber das hat letztens einmal mein Späßel gesagt, daheim. Da, ich meine, bei solchen Wörtern, da haut es mich dann vom Stange. Da kriege ich mich gar nicht mehr ein. Das ist brutal. Ja. Es gibt sie, die zeitlosen, aber seltenen Momente. Der unverkennbare Reviergesang des Kuckucksmännchens. Wenn der Schnee auf den Bergen schmilzt, fließen die Gebirgsbäche ins Tal und münden in die großen Flüsse. Die Sonne wärmt und weckt die Natur. Gern draußen in der Samerberger Filze, seinem Lieblingsplatzerl, ist auch Hans Wiesholzer. Wunderbar. Er ist ein begnadeter Akkordeonspieler. Mein Lieblingsplatz. Die Trollblumen, die haben mir der Mutter wie zum Muttertag geschenkt. Die haben wir gebracht, da haben noch viel mehr gewachsen da herunter. Aber der Muttertag ist ja erst im Mai. Ja, aber da, in der Zeit, die haben damals später gekommen. Ja, da sieht man, dass jetzt einfach schon viel früher dran sind. Genau, ja, ja. Schön. Anscheinend, oder vielleicht kommen auch noch mehrere, das kann schon sein. Also, Ja. okay. Aber das ist jetzt so einer deiner Lieblingsplätze. Ja, das ist so der tiefste Platz von der Pfalzen und das ist meine Heimat. Da steckt auch noch viel Kindheitserinnerung auch mit drin. Genau. Genau. Ist das dann für deine Stückel also ein bisschen eine Inspirationsquelle? Auf alle Fälle. Ich muss sagen, da fällt mir die Heimatweisen zum Beispiel ein, die ich auf der letzten CD aufgenommen habe. Und ich habe mich oft gefragt, wie kann man einen Samerberg musikalisch beschreiben? Und da sind dann die Heimatweisen entstanden. Weil das ist für mich der musikalische Samerberg. Musik ist einfach für mich ein Bestandteil, von klein auf schon. Ich habe mit 4 Jahren angefangen, habe mir selber gelernt, mit den 2 Fingern, zweistimmig. Die Mutter hat gesagt, kann sie sprechen dabei einstimmig. Und ich habe gar nicht gewusst, wie das geht. Die Mutter kommt aus einer großen Gesangsfamilie und mein Vater war auch ein guter Musikant, der hat gut Zither gespielt. Und der hat daheim schon ein Tonbandgerät gehabt, wo er schon aufgenommen hat. Nein, die Harmonie ist irgendwie schon drin in mir, das habe ich schon mitgekriegt.
In den verschiedensten Besetzungen musiziert der Hans. Gern spielt er auch beim Dorfwirt auf. Wir hören von ihm den Horst-Wende-Marsch. Du hast unglaublich schöne Melodien, aber ich finde ganz besonders, wenn jemand seine Stücke auch treffende Namen gibt. Wo nimmst du die her? Den Namen, wenn mir was einfällt oder wenn ich was kriege, haben oft bloß ein paar Takte, gell, da mach was draus. Ja. Dann überlege ich schon, also warum fällt mir das ein, gell? Und dann fällt mir eigentlich sofort irgendein Titel ein dazu. Weil später ist schwieriger, das muss ja gleich einfallen. Was ist das für ein Moment oder warum fällt dir das ein? Okay, das muss schnell gehen. Ja. Und das heißt, ein Stückel lässt dich reifen und der Titel. Ja, das ist wichtig. Weil wenn jetzt ein Stück fertig ist, Ja. dann ist es noch nicht fertig. Das muss reifen wie das Obst. Also das braucht eine Zeit. Vielleicht ein paar Monate noch, je nachdem wie oft das du spielst. Gibt es dann für dich jetzt, du spielst in mehrere Besetzungen, gibt es, ich sage jetzt mal, eine Lieblingsdisziplin, Gesang begleiten, Tanzelmusik, Solo? Es in der ist Kirche? eine Lieblingsdisziplin, darf ich nicht sagen. Das hat alles seinen Reiz. Ob ich selber spiele, mit Gitarrenbegleitung oder vielleicht noch Klarinette und eine Geigen dabei. Das ist ein Anreiz, wenn wir da mit der Xandelmusik oft machen. Oder mit der bayerischen Brust an die Bläser, also ein gescheiter Nachschlag, eine gescheite Begleitung. Das macht ja dann den Schmies bei einer Tanzelmusik. Das ist ganz wichtig. Beliebt sind auch seine schönen Weisen wie das Stück Meine Seele, deine Seele. Die spielt er aber am liebsten in der Kirche, wie hier in der Ägidius- und Nikolauskirche in Greinbach.
In den Frühlingsmonaten kann im Voralpenland schnell das Wetter wechseln. Am Irschenberg ein beeindruckendes Gewitter. Die Wolken lockern sich allmählich und wir wollen dem Frühlingsklang in der Landeshauptstadt nachgehen. Im Herzogpark in München treffen wir uns mit der Ornithologin Margarete Siering. Die Kohlmeise singt jetzt gerade. Wietze, Wietze, Wietze. Genau, das ist die Kohlmeise. Eine Blaumeise, Zizi, Bä, Bä, hat jetzt auch gerade gesungen. Und im Hintergrund hört man den Ruf vom Kleiber. Ich bin gerade beim Monitoring der häufigen Brutvögel in Bayern. Das bedeutet, ich bin eine von vielen, sagen wir 250 Ehrenamtlern, die gerade eben alle singenden bzw. revieranzeigenden Vögel aufnehmen. Und das gebe ich in meiner App ein, in der Naturalist. Das heißt, die Vögel singen, wenn sie das Revier anzeigen, aber doch auch zur Anlockung von den Weibchen. Von Weibchen, genau. Das ist eben diese Paarungszeit, Balzzeit, Reviergründungsphase. Das sind alles diese Zeiten jetzt im Frühling, wo die Vögel unbedingt viel singen müssen, insbesondere die Männchen, um eben die Frauen anzulocken, dass die dann da in einem Revier sich niederlassen und dann gemeinsam Nest anbauen und dann eben auch entsprechend Eier legen. Was hört man jetzt da so? Der Buntspecht zeigt gerade an, dass wir hier störend sind. Also wahrscheinlich ist auch in seiner Nähe, hier in der Nähe von uns jetzt gerade seine Höhle. Und er schimpft eigentlich. Also das ist der typische Buntspechtruf, wo man mitbekommt, dass es was nicht passt in der Landschaft, weil wir wahrscheinlich jetzt hier draußen gerade sehr präsent stehen. Aha. Das heißt, das Schimpfen, also da gibt es eine Unterscheidung. Das Schimpfen ist anders wie das... Ja, die Spechte gehören natürlich jetzt nicht zu den Singvögeln, deswegen haben die jetzt nicht so die klassischen Gesänge und Rufe, sondern die haben eher nur Stimmfüllungslaute und ebenso vereinzelte Rufe, wie jetzt dieses Tück, Tück, das war jetzt gerade vom Buntspecht vorhin. Was man noch singen hört, ist das Rotkehlchen aus den Baumwipfeln im Hintergrund. Eine Blaumeise singt von links und das Zizibä ist die Blaumeise. Jetzt ist gerade alles still. Gartenbaumläufer zeigt auch gerade an, dass er hier vor Ort ist. Ein Vogel, der den Stamm rauf und runter klettert und eigentlich aussieht wie der Stamm selbst, wie die Borke von den Bäumen. Sehr, sehr gut getarnt, ein kleiner brauner Vogel. Jetzt haben wir gehört, beim Vogelgesang ist es ja oft tatsächlich so strophenartig aufgebaut. Ist das richtig oder wie kann man das beschreiben? Genau, Vögel singen ihre Strophen. Wir hatten jetzt vorhin die ganze Zeit hier im Hintergrund eine Singdrossel, die wiederholt Strophe für Strophe bis zu 4 Mal. Daran kann man auch ihren Gesang sehr gut erkennen. Wir hören jetzt gerade Tschiff, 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 Tschiff vom Zilpzalp, Zilpzalp, Zilpzalp. Also die Art singt zum Beispiel ihren Namen. Also das ist seine Strophe, die ist natürlich einfach gehalten, nur wenige Silben und immer das Gleiche. Aber es ist prägnant für die Art. Zilpzalp, Zilpzalp. Tatsächlich haben wir Zunahmen von Vögeln, die sich so über die Jahre hinweg ergeben oder Veränderungen, sage ich jetzt mal, Bestandstrends und Dynamiken. Das ist natürlich klar, dass das auch bei der Vogelwelt ganz deutlich wird. Darüber hinaus gibt es natürlich jetzt auch dank dem Klimawandel Arten, die jetzt vermehrt in unseren Breitengraden brüten. Da denke ich an den Bienenfresser zum Beispiel. Das ist mittlerweile ein ganz etablierter Brutvogel, der aus dem Süden eingewandert ist. Jetzt singt der Kleiber von rechts. Das Zizi-Zizi-Bä-Bä ist von der Blaumeise, hört man auch gerade ganz schön. Aber wenn du jetzt
Also ganz blöd gefragt, wenn du jetzt so ganz normal durch die Straße gehst, du gehst zum Bäcker, du bist ja akustisch dann völlig anders unterwegs. Ja, auf dem Weg zum Bäcker bekomme ich die Singdrossel mit und die Amsel, die da im Nachbargarten singen. Genau, und der Kleiber, der schimpft und der Buntspecht, der gerade mit seinem Reviernachbarn noch mal abgrenzt und so. Das würde ich alles mitbekommen auf dem Weg zur der Bäckerei, ja. Etwas, was alle Singvögel gleich haben, sind die Warnlaute. Wenn zum Beispiel ein Greifvogel drüber fliegt, dann würde man langgestrecktes Zieh hören. Zieh. Und darauf reagieren alle anderen Vögel. Wenn es nur ein Individuum, eine Art macht, dann ducken sich alle ganz schnell rein in die Gebüsche oder drücken sich eben an Baumstamm und sind nicht mehr in der Luft. Weil diese Greifvögel würden jetzt zum Beispiel in der Luft natürlich primär beuten oder auf die Optik gehen. Und somit bleiben sie alle ganz dicht geschlossen im Dickicht dann drinnen. Gleichzeitig gibt es auch einen typischen Bodenalarm. Der unterscheidet sich zwar bei einigen Singvögeln, aber das hören sie, wenn sie im Garten draußen sind und dann schleicht die Nachbarskatze umeinander. Das bekommen sie mit, weil die Amsel plötzlich tückert. Tück, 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 tück. Dann fängt die Mönchsgrasmücke an. Das klingt so, wie wenn sie zwei Steine aufeinander schlagen. Das könnte man jetzt vormachen mit den Kieselsteinen hier vom Boden. Und darauf reagieren auch alle anderen Arten, die gerade unterwegs sind. Das heißt, du bist ja wirklich, was das Akustische betrifft, sehr, sehr sensibel unterwegs immer. Ja, dadurch kann man natürlich auch die Landschaft lesen. Man bekommt ganz schnell Veränderungen mit. Wenn eine Art in der Landschaft fehlt, dann kann man ganz schnell auch darauf schließen, ach, da fehlt zum Beispiel der Saumstreifen entlang der Feldwege. Oder es fehlen die Brachestreifen oder so. Wenn zum Beispiel man jetzt keine Braunkehlchen oder keine Wiesenpieper mehr hören würde in der Landschaft, wenn man draußen im Gelände ist, in Wiesenbrütergebieten, dann kann man ganz schnell durch das Ausfallen von den Klängen der Vogelstimmen auch darauf schließen, eben, was läuft eigentlich falsch in der Landschaft, was bräuchten wir noch. Deswegen ist es auch ein Lesen der Landschaft insgesamt. Jetzt ist gerade alles stumm. Der Kleiber bleibt, das ist weit entfernt. Der Zilpzalp auch. Stadtgeräusche. Die Menschen treibt es raus und das Leben spielt sich mehr und mehr im Freien ab. Frühling an der Isar. Auch am Chiemsee genießen die Menschen die wärmenden Sonnenstrahlen. In der Strandbar in Übersee kommt beinahe karibisches Flair auf. Sich das Leben versüßen mit einem Cocktail oder einem Eis am Ufer. Für die Tiere und vor allem die Insekten ist es im Frühjahr wichtig, ausreichend Nahrung zu sammeln. Die Bienen verlassen nun immer mehr ihre Stöcke auf der Suche nach den ersten Blüten. Zurück am Samerberg besuchen wir den Landwirt und leidenschaftlichen Imker Hans Wörndl. Sein Hof liegt im Weiler Ried. Seine Bienen hat er beim Zuhäusel. Die ersten blühenden Pflanzen sind wichtig für die Honigbienen. Hier finden sie Nahrung zur Genüge. Es ist schon einiges los jetzt. Ja, es ist natürlich die Blütezeit und es ist ja so selten, dass alles zusammenfällt mit der Blüte. Die Obstbaum und der Löwenzahn
Also Kirschen, Äpfel gleichzeitig, das gibt es fast nie. Ist das gut oder? Ja, die kommen nach hinten von nicht mehr nach, so viel ist das da. Aber mei, die mengen es natürlich schon so, besonders wenn es so warm ist. Ja. Da ist reger Flugbetrieb dann und man riecht es, dass die dann den Honig eintragen. Das, besonders der Löwenzahn, das ist ein ganz eigenartiger Geruch. Ja. Aber eigentlich wäre es besser, wenn es ein bisschen verteilt von der Blühe. Freilich wäre es besser, Ja. dass sich das ein bisschen zirkt im Frühjahr. Aha. Auch von der Entwicklung her, dann, es wäre einfach besser für die Bienen, als wenn das so stoßweise kommt. Ja. Aber für den Honig macht es jetzt keinen Unterschied. Im Nein, Geschmack oder so, nein. nein, das wird ja alles sein, was da erwischen. Ja, genau. Aber die sind ganz brav. Ja, die stehen fast nicht mehr. Kennen die Alten auch noch, die dunkle deutsche Biene. Da hast du den Rauch nicht hergebracht. Ach so. Die haben die überfallen. Die Bienen vom Hans sind Carnica-Bienen. So, das ist schon ein frischer Honig. Der ist, man sieht das, wie der glänzt. Ja. Den haben die jetzt heute oder gestern oder was reingetragen. Früher, da war der Honig nicht das Ausschlaggebende, sondern da war das Wachs das Ausschlaggebende. Ja, okay. Und zum Beispiel unser Hof, der hat ja zur Kirche Greinbach gehört. Ja. Und die haben jedes Jahr Wachs abliefern müssen. Also sind die gezwungen gewesen, dass Bienen haben. Ja, Das war ein Teil vom Zehent. ja, ja. Der Hof ist ja sehr alt, der geht ja bis auf 1180 zurück. Und das, irgendwann war auch überall schon da. Also wie gesagt, da an dem Haus oben, da sind ja die Kanthätzer noch drin, da wo die Körbe drauf gestanden sind, ziemlich weit unter da oben, wegen die Bären. Aha. Und weiß ich, 1849 haben sie die letzten geschossen. Also war das schon eher, Ja, dass die Bienen gehabt haben. dass die nicht hinkommen. Ja, freilich, das war eine Katastrophe, wenn da ein Bär über seinen Bienenkorb gekommen ist. Ja. Da ist nichts mehr übergeblieben. Und geflogen bist du auch Drache, oder? Ja, wir waren da in der Pionierzeit. Du hast halb selber gebaut, ohne Sicherheiten, weder einen Rettungsschirm oder sonst was. Nicht einmal in Heim. Sind wir auf der Horizonte. Selber baut ein Drache. Ja, freilich. Da hat es der Segelmacher gegeben, die wo eigentlich für die Segelboote da im Chiemsee unten gibt es mehrere. Ja, und die haben halt die genäht dann. Und dann habt ihr es einfach ausprobiert. Das darf man halt sagen, es hat eine Lebensmittel. Ja, es ist auch viel passiert damals. Mir hat es auch mal runtergehauen. War ja 7 Wochen im Krankenhaus. Aha. Gut, da ist überlebt haben. Ja, ja. Ja, da waren wir auch noch jung und ja. Man muss sich dann entscheiden, will man das oder will man eine Familie. Und Ja. ich habe mich dann für das andere entschieden. Wir verlassen den Chiemgau und besuchen das Tölzerland. Unterhalb vom Kloster Reutberg liegt der Kirchsee. Gespeist wird er vom warmen Moorwasser. Sportler und leidenschaftlich Badende nutzen die gute Wasserqualität. Ich wollte den ältesten Teilnehmer von Rot fotografieren. Kann Sie das? Ja, Ja, Wahnsinn. Challenge Rot.
letztes Jahr mit 75 war ich Erster in der Altersklasse 75. Und ja, dieses Jahr bin ich der älteste Mann, der Einzel startet. Und das ist so der Trainingssee. Das ist mein Trainingsplatz hier. Und jetzt halt nochmal hinüber, oder wie? Ja, jetzt schwinge ich nochmal rüber. Ja. Wie lange braucht man rüber? 20 Minuten. Zurück hat es ein bisschen länger gedauert, weil da habe ich Gegenwind. Okay, also dann ciao. Ciao. Schafe, Kühe und Kälber können nach langer Winterzeit wieder auf die Weiden. Bei mehreren Tagen über 5 Grad treibt es auch die Frösche aus den Gewässergründen an die Oberfläche. Die Männchen quaken zur Revierverteidigung und zum Anlocken der Weibchen. Lore Merz ist nahezu täglich am Kirchsee anzutreffen. Quack, quack, quack. Nein, die reagieren nicht auf mich. Ist der kennend? Wenn einer anfängt, dann, aber ich bin halt kein Frosch. Da komme ich oft vorbei, fast jeden Tag. Die Natur und natürlich zum Kirchsee, zum Bahn, zum Schwimmen. Das machst du jeden Tag Ja, soweit es mir ausgeht. und schwimmst du einmal hinüber Ja, und wieder zurück. und wieder zurück. Und dann fahre ich wieder mit dem Rad heim. Und da brauche ich ungefähr eine Stunde. Alles in allem. Das ist wie so ein Jungbrunnen. Das Moorwasser. Und da fühle ich mich fit einfach. Jetzt mal um 10 Jahre jünger. Und noch was machst du gern? Was ich weiß, Schnupfen. Schnupfen tue ich auch. Ich bin jahrelang Schnupfenmeisterin gewesen. Und heuer, nächstes Jahr feiert man das 50-jährige Jubiläum vom Schnupferverein. Und da bin ich Gründungsmitglied. Und was muss man bei so einem Wettbewerb machen? Also der Wettbewerb ist einmal im Jahr, über Ende November. Und da kriegt man Dosen, da sind 10 Gramm Schmeizler drin. Also kein, wie soll ich sagen, Donnerzapfen oder die ganzen Aroma nicht, sondern einen richtigen Schmeizler. Und da haben wir 3 Minuten. Da kriegen wir Salatsalome. Es sind über 3 sitzen nebeneinander oder 2. Und das wird noch gestoppt. Und je mehr das man rausbringt, oder auf in dem Fall, desto besser ist man. Also da geht es tatsächlich, Da geht's, wie viel man in der Zeit schafft. ja. Und dann, das, was runterfällt, also jeden fällt was runter, weil man kann es ja nicht, die Bräse ganz genau auf, das wird dann zurückgewogen und abgezogen. Und dann wird der Sieger ermittelt oder Siegerin, je nachdem. Und da bist du. Ja, und da war ich jahrelang die Erste. Aha. Ja, jetzt da hinten wieder. Aber das Gemisch wie so ein Orchester. Das sind nicht gleiche Stimmen, sondern also hohe, mittlere, tiefe, ja. Wie ein Chor oder Orchester. Tief, Bass. Ich bin auch beim Corella Frauenchor in Sachsenkamm und dann beim Mühlfeldchor. Ja, Musik ist für mich das Höchste schon bald. Und dann bekommen wir von der leidenschaftlichen Sängerin Lore noch eine Kostprobe. Kimchi Huamli die Nacht, ist mein Tagwerk vollbracht. Sing ich
gern, wann ich alleine bin. Statt ein Liedl für mich. Sing ich gern, wann ich alleine bin. Statt ein Liedl für mich. Wann ich du grad a Stund bei Erzliebsten sei kund, hab im Herzen ja kein andern drin, oh wie glücklich bin. Hab im Herzen ja kein andern drin, oh wie glücklich.